Auch heute wieder live von den Farbe. Herzlich willkommen auf meinem Kanal, Zobeltier Finanzkanal. Wunderbar, dass ihr alle wieder mit dabei seid. Es geht in diesem neuen Video um den Immobilien-REIT SL Green. Stephen L. Green hat diesen REIT 1938 schon gegründet und durch sehr bewegte Zeiten geführt. Und jetzt ist also seit 1980 der Nachfolger, die SL Green Realty Corporation, am Ruder. Und wir haben einen Höhenflug bis zu 90 US-Dollar erlebt vor einem Jahr und es ist schon ein bisschen eine Weile her. Aber wie steht es aktuell? Aktuell gibt der REIT seinen Aktionären 9% Dividende. Es gibt aber auch Nachteile und diese 3, 4 Vorteile wiegen diese Nachteile vielleicht auf. Schaut euch das im Video an, ihr werdet es erfahren. Es geht auch schon los. Viel Spaß dabei. Ja, hallo und herzlich willkommen. Schön, dass ihr alle wieder mit dabei seid. Es geht um die SL Green. Die SL Green ist also die Stephen L. Green Realty Corporation, die Stephen L. Green 1938 schon gegründet hat. Und das war also das Vorgängerunternehmen und seit 1997 ist das also ein börsennotierter REIT in der Gesellschaftsform des REITs und hatte also der Stephen Al Green hatte ursprünglich die Idee, zum Einstieg in sein Immobiliengeschäft abgewirtschaftete Loftgebäude in der Gegend um New York zu kaufen und hat dort sich auf New York speziell konzentriert, insbesondere auch in Manhattan. SL Green ist der größte gewerbliche Vermieter in New York mit seinen 111 Büroimmobilien zählen viele zu den berühmtesten Gebäuden in New York. Seine Gebäude befinden sich auf der Vanderbilt Avenue, ganz berühmte Straße, Madison Avenue, hier sieht man es kurz, und auch die Fifth Avenue, die habt ihr bestimmt schon mal gehört oder vielleicht wart ihr sogar dort. Avenue of Americas, Broadway und sogar Soho im Stadtteil Soho, Columbus Circle und der berühmte Times Square. Die haben hier alle Immobilien von SL Green. Und jetzt liegt es natürlich nahe, dort vielleicht auch als Aktionär mit an den Umsätzen, an den Mieteinnahmen und den Gewinnen von SL Green teilzuhaben in Form von Dividenden. Und der SL Green REIT hat einen besonderen Vorteil. Er zahlt nämlich pro Monat Dividende, also 12 Mal im Jahr wird die Dividende ausgeschüttet. Das ist natürlich wunderbar und auch für Investoren, für Dividendenjäger eine interessante Geschichte. So, ich bin jetzt mal hier auf die Übersicht gegangen bei seekingalpha.com. Seekingalpha.com ist also so eine Analystenplattform, wo eigentlich jeder, der möchte und einen Account hat, hier seine Kommentare schreiben kann und habe hier nach der SL Green Realty Corporation gesucht. Wir gehen mal auf die Zusammenfassung. In der Zusammenfassung seht ihr aber, wir machen den maximalen Chart und dort seht ihr, dass wir waren sogar schon mal bei 140, 150 Dollar 2007. Dann kam natürlich Finanzkrise, ist das ganze Ding kollabiert auf 10 und so ähnlich ist es jetzt seit einiger Zeit. Wir waren hier im Jahr 2019 vor der Pandemie sogar bei 94 Dollar und sind dann wieder hochgekommen auf ungefähr 80, 82 und jetzt sind wir aber doch ziemlich weit unten, nämlich die letzten Kurse sind hier bei circa 35 US-Dollar. Und das Tief war jetzt sogar bei 2024. Ja, warum ist das so? Also im Jahresvergleich die letzten 52 Wochen minus 26, minus 27%. Und der Kollege hier von der UC Ascola ist hier ein Analyst und auch ein YouTuber, schreibt hier über die SL Green minus 13% Dividendenkürzung bei SL Green Realty Corporation und das fand tatsächlich ja schon am Anfang des Jahres statt, nämlich wenn wir hier auf die Dividenden gehen und ihr seht schon in der Historie hier könnt ihr anschauen,
Dividendenhistorie und sieht, dass es im Ende 2022 also 31 amerikanische US-Cent gab und jetzt sind es 27 Cent. Also ist das hier dieser 13% Dividendenkürzung, die es jetzt schon gab, die es jetzt aktuell schon gegeben hat. Und jetzt ist die Frage, was sagen die Analysten hier, Wall Streets Analysten und die Seeking Alpha Analysten und die Quant-Analyse, die geben ja hier so bestimmte Bewertungen und es ist doch alles auf Hold. Das heißt, die SL Green ist eigentlich kritisch zu bewerten und mit sehr, sehr vorsichtig zu bewerten. Seid also vorsichtig bei der SL Green, wenn ihr dort einsteigen wollt. Ich gehe nochmal auf die Übersicht. Dort seht ihr, es ist zu 25% geschortet, sind hier Short. 25% der Aktien sind hier Short, 9,2% ist die Dividendenrendite momentan, ist natürlich super und wird jeden Monat ausgezahlt, aber wir gehen mal auf die Financials und da gibt es doch einige Probleme in der Bilanz, nämlich zum Beispiel die EPS, also die Earning per Shares, das sind die hier, ich nehme mal die Basic EPS, haben wir minus, das bedeutet diese Klammer, minus 7 US-Dollar und das bedeutet dann auch, ich habe mir mal das KGV angeschaut, es gibt ein negatives KGV. Auf der Seite finanzen.net ist es dargestellt. Hier bei Trade Republic wird es gar nicht in der App angezeigt, das KGV. Also das KGV ist minus 22. Das würde heißen, die haben, warum erstens mal minus? Natürlich, weil sie einen Verlust erwirtschaftet haben in den letzten Quartalen und es gibt also dann ein negatives KGV. Wird normalerweise gar nicht so berechnet, aber die Finanzen.net-Seite macht das hier und dann ist einmal interessant zu sehen. Also hier sind schon die ersten Alarmglocken. Gehen wir mal auf die Vor- und Nachteile. Die Vorteile sind ganz klar, monatliche Dividendenzahlung, hohe Dividendenrendite mit 9,2%, aktuell niedrige Kursbewertungen, wir sind auch schon wieder ein bisschen nach oben gegangen. Wir waren da bei 20 US-Dollar, jetzt sind wir bei 33, also Kurspotenzial bei guter makroökonomischer Börsenlage, wenn also die Rezession an uns vorbeigehen sollte, das ist damit gemeint, dann wird es auch weiterhin ja, gewisses Kurspotenzial nach oben geben. Das sind aber schon die Vorteile. Was ist negativ? Risiko, also negatives EPS bei 7,17 US-Dollar und da haben wir also doch ein Problem in der Bilanz bei der SL Green. Die SL Green ist aktuell, wirtschaftet nicht gut. Das ist eine schlechte Marktlage bei den Büroimmobilien und dadurch eine sinkende Auslastung der Flächen und aktuelle Schulden sind einfach sehr, sehr hoch. Refinanzierung der fälligen Verbindlichkeiten für 2023 und 2024 ist 1 Milliarde US-Dollar. Das heißt, 1 Milliarde US-Dollar muss dann die SL Green versuchen abzulösen mit den gültigen Marktzinsen. Jetzt kann es natürlich sein, dass die Zinsen wieder zurückgehen und damit eben auch die Belastung hier. Das sieht ja eher so aus, als ob wir hier dann die Spitze der Kreditzinsen, die US-amerikanische Fed dann erhöht hat, da langsam dorthin kommen und so eine Spitze erreicht haben. Aber das heißt ja immer noch nicht, dass es dann sofort günstige Refinanzierungsmöglichkeiten gibt. Also ist zu erwarten, dass diese weiter steigen. Ich nenne mal einfach kurz zwei Zahlen. Hier also die Zinsaufwendungen für SL Green sind von 42 Millionen auf 15 Millionen US-Dollar gestiegen im ersten Quartal 2022. Das heißt, Zinsaufwände sind von 15 auf 42 gestiegen. Das ist eine Erhöhung um 180%, also muss man sich mal vorstellen, hat sich hier um 180% vervielfacht. Und insgesamt sind die Zinsaufwendungen 18,6% der Einnahmen des Unternehmens. Also das heißt,
als alles, was dann an Cashflow reinkommt, davon müssen die roundabout 20% nur für die Zinsen zahlen. Das ist ja unglaublich. Also hier ist eine ganz hohe Belastung und das wird spannend, ob das SL Green schafft, in den nächsten 1 bis 2 Jahren zu reduzieren und davon runterzukommen. Infolgedessen ist die Belegungsrate durch diese kritische Pandemie-Marktlage und auch den Trend zum Homeoffice gesunken und das ist das andere Problem. SL Green hat also eine Auslastung von 94,3% in der Pandemie und gehabt vor der Pandemie und jetzt sind sie gesunken auf 90,2%. Das ist jetzt erstmal nur 4% auf den ersten Blick, aber das ist unglaublich viel Geld, was diesen Immobilien-REIT dadurch verloren geht. Und das lastet auf dem Aktienkurs. Das sehen wir also ganz klar im Aktienkurs. Hier mal im Advanced Chart, ich habe den hier auf seekingalpha.com aufgerufen. Ihr könnt übrigens auf seekingalpha.com eine Mitgliedschaft euch holen, ein Abonnement. Geht mal unten in meine Videobeschreibung, da ist der Link und werdet dort Mitglied und es lohnt sich wirklich dort die Analysen mal genauer anzuschauen. Ich bereite es natürlich auch weiterhin gerne für euch auf. Wenn wir jetzt hier so eine parallele Linie anlegen an diesem Chart und das mache ich jetzt mal schnell hier eine Linie nach unten und so, ich habe hier eine Linie angelegt und mache noch eine zweite Linie hier unten. Die kommt ein bisschen weiter runter jetzt. Die ist nicht ganz parallel. Ich kann sie hoffentlich noch verschieben. Genau. Also ich habe jetzt hier mal 2 Linien parallel angelegt an der unteren Seite des Chartverlaufs und hier an der oberen Seite. Und ganz klar seht ihr, wir befinden uns in einem Abwärtstrendkanal, ist jetzt nicht schwer zu erkennen, weil wir hier von 136 2015 kommen. Es gibt zwar immer wieder Versuche und Ausbrüche, hier eben letztens von der 20-Dollar-Marke auf die 35, 36-Dollar-Marke und das ist eigentlich der springende Punkt. Dort könnte man schauen, dass man, wenn man Risiko gerne hat und auch ein bisschen nur von seinem Geld in die Hand nimmt, also nicht all in geht hier, dann könnte man dort auch was investieren und die Dividende mitnehmen. Aber die Risiken sind da. Ihr seht es hier in der Chartgrafik und ist also nicht umsonst ja auch so bewertet mit halten und nicht nachkaufen und keine Empfehlung. Investment. Was gibt es noch für einen Nachteil, obwohl also die Einnahmen von SL Green im Vergleich zum Vorjahr um 19% auf 224 Millionen US-Dollar gestiegen sind, sind aber die Betriebskosten, nämlich 22% und die Gesamtkosten um 50% auf 253 Millionen US-Dollar gestiegen, auf 253 Millionen US-Dollar gestiegen und beide Kategorien sollten eigentlich für einen Investor schon ein Warnsignal darstellen. Ich habe euch nochmal hier die Übersicht gegeben, also aktuell haben wir 1137 Mitarbeiter. Ihr seht den Börsenwert. Der Börsenwert der SL Green ist bei 2,1 Milliarden Euro, Aktienkurs 33 Euro. Ihr könnt Sparpläne bei Consors und Trade Republic machen. Da habe ich auch unten euch den Link reingepackt. Hier in der Videobeschreibung könnt ihr euch bei Trade Republic anmelden. Und es gibt also dort eine kleine Vergütung und für euch ist das weiterhin kostenlos. Es wird hier keine weiteren Steigerung der Dividende geben. Ich vermute mal, jetzt ein kleiner Ausblick jetzt, dass die Dividende von SL Green nochmal gekürzt wird. Wir hatten jetzt schon mal 13%. Ich kann mir vorstellen, dass dann nochmal zwischen 10 bis 20% an Dividendenkürzung reinkommt. Und es ist einfach ein Auf und Ab. Also wer hier bei 90 Euro, 90 US-Dollar, was auch immer eingestiegen ist und jetzt gewartet hat, da hilft auch keine Dividende mehr. Es ist einfach so, bei diesen REITs, wenn die Dividende gekürzt wird, dann beginnt eine Verkaufswelle und es kommt sehr starker Druck auf den Aktienkurs des REITs und die Leute steigen dann einfach aus und dann hilft dir auch keine Dividende mehr. Diese Pullback, diesen Rückgang, Abwärtstrend, der im Aktienwert
auszugleichen durch eine Dividende. Also überlegt es euch gut. Also ich habe mich hier bei Trade Republic in meinem Hauptdepot angemeldet und ihr seht, ich habe hier also eine Position von ja circa 34, 35 Stück und habe die gekauft bei 35 Euro. Also ich bin ein bisschen im Minus 8% aktuell. Es hat sich hier der SL Green ja ganz gut entwickelt. In den letzten Monat ging es um 12, 13% nach oben. Und das sind also genau diese Kursausschläge, die man natürlich jetzt vielleicht mitnehmen könnte, wenn man hier einsteigt bei 33 Euro. Aber ich würde einfach, hier seht ihr, KGV ist gar nicht ausgewiesen bei Trade Republic und ich würde ansonsten hier nicht einsteigen. Monatlich gibt es Dividenden, 25 Eurocent sind es hier. Das ist natürlich passend und auch 16 Analysten haben hier eine Prognose abgegeben und die Kaufenposition, die Kaufmeinung ist hier in der absoluten Minderheit. Ja, ihr seht, ich werde nochmal vielleicht ein paar hundert Euro reinschießen in den REIT SL Green. Es gibt aber andere spannende Unternehmen, die könnt ihr gleich im Abspann nochmal genauer euch anschauen. Und die haben ein solideres Geschäftsmodell als aktuell der SL Green Realty REIT, auch wenn er jetzt schon so alt ist und seit 1980 an der Börse. Das war's schon. Das war's doch schon in aller Kürze. Ich hoffe, ihr habt jetzt einen Überblick bekommen, wie es um die SL Green Realty Corporation steht und könnt eine Investitionsentscheidung treffen. Ich habe ja schon beschrieben, ich werde nachkaufen, aber nur einen ganz kleinen Teil von meinem Vermögen bzw. in meinem Portfolio, in meinem Depot hineinpacken, um einen Kursanstieg vielleicht noch mitzunehmen. Aber ansonsten packe ich das Risiko, minimiere ich das sehr, sehr klein. Bleibt also vorsichtig, aber investiert. Wenn euch noch andere Gesellschaften wie die BDC Ares Capital gefällt oder Main Street Capital, dann schaut euch dieses Video an. Ich verlinke es hier und Main Street Capital ist das andere Video dazu. Beides sind BDC Business Development Companies, also Beteiligungsgesellschaften und laufen aktuell sehr, sehr gut und zahlen auch ähnlich hohe Dividenden. Es gibt bald das nächste Video. Bleibt dran und investiert. Bis dann. Danke. Ciao, ciao.